Liebe Diener, lieber Stefan, extra für euch zur Hochzeit. Ihr habt es nicht anders verliebt. Hallo ihr zwei. Lieber, liebe Tina, lieber Stefan. Hallo Tina, hallo Stefan. Ich habe mir fehlen die Worte, Stefan. Liebe Tina, lieber Stefan. Hallo Bettina, hallo Stefan. Liebe Tina. Lieber Steve-O. Oder Steffel, oder Wurst, oder Kolpi, oder Fichte. Oder wie du sonst noch genannt bist. Hallo Tina, hallo Stefan. Liebe Tina, lieber Stefan. Ja, liebe Tina, lieber Stefan. Ja, liebe Tina, lieber Stefan. Hallo Tina, hallo Stefan. Hallo Stefan. Hallo Stefan. Hallo Tina. Wir wünschen euch alles Gute für eure Zukunft. Zwischen euch passt kein Land mehr. Prost. Prost. Auf euch. Prost. Wir wünschen euch für eure Hochzeit. Alles Gute. Alles Gute. Tschüss. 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 Viel Spaß. Viel Spaß. Liebe Grüße. Tschüss. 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 Ich wünsche euch von Herzen alles Gute. und eine schöne Hochzeit und Hand in Hand ein Leben lang. Und ich fühle mich total geehrt, eure Trauzeugin gewesen sein zu dürfen. Hab ich richtig gesagt, ne? Wir wünschen euch viel Spaß. Tschüss. Tschüss. Zu eurem großen Tag gratuliere ich euch heute, mit der Tatpunkt dabei sein zu dürfen und ich freue mich auf dieses Fest. Möge eure Liebe alle Ehren haben, das sie überstehen und eure Ehren an die Sonne scheinen. Übrigens, Mario ist nicht die Kamerascheu, von dem natürlich auch alles, alles Liebe. Wir melden uns hier von der Terrasse, auf der ihr immer sitzt, wenn ihr uns besuchen wollt und wir wieder nicht da sind. Wie immer. Deswegen haben wir dann gesagt, heute Abend mal von hier aus. Wir wünschen euch ganz, ganz viel Glück, wir drücken euch die Daumen für euer weiteres Leben und, ach spricht er, die größte Freude ist doch die Zufriedenheit. Wir wünschen euch für den heutigen Tag und das weitere Leben als Glück der Erde. und das ist ein unvergesslicher Tag der Erde. Alles Liebe und Gute von Mama und Baba. You take the high road and I'll take the low road and I'll be in Scotland before you, where me and my true love will never meet again on the bunny bunny banks of Loch Lomond. Prost! Prost! Auf euch! Ja, und ihr werdet dieses Tier vielleicht noch kennen. Wir haben uns sehr gefreut, dass ihr auf unserer Fete da gewesen seid, als Max und Moritz. Und als ihr da so reinkamt, haben wir gedacht, die beiden fassen zusammen wie Fech und Schwefel. Und wenn ihr immer schön zusammen haltet und die beiden komischen Vögel da, dann kann eigentlich nichts mehr schief gehen. Vosnet! Wir sind die實 bei der Unterstieg auf dem Besteffen, wie es wurde gespürt. Das war's. Du hast du eine Zeit von favorite, weil du vielleicht einfach nicht mehr so etwas philosophy genießen, alles klar. Und wenn du in deinen Augen bist, bist du und in dein Augen bist, Es war's. Wenn du vielleicht nicht mehr so gut, ist dasándowst. Ja, du bist. Jetzt, du bist. In dein Leben. Du bist. Du bist. Du bist. Du bist. Zu eurem Hochzeitstag wünschen wir euch alles Gute und viel Glück und Gottes Segen. Wir freuen uns mit euch über den schönen Tag. Wir sind glücklich, dass ihr euch zwei gefunden habt und eine nette, liebe Familie seid. Wir sind sehr dankbar. Und jetzt wünschen wir euch für diesen Festtag und für euren zukünftigen gemeinsamen Weg, so wie diese Flagge vor euch her flattert, mit dem Wappen von Issum und von Geldern. Ein gemeinsamer Weg. Wir wünschen euch immer frischen Wind und zwar Rückenwind. Ja, und liebe Tina, dann möchte ich noch gerne einen Blick in die Zukunft wagen. Speziell an dich gerichtet ein kleines Bild von deinem richtigen Mann oder deinem jetzigen Mann schon, wie er vielleicht in 20 Jahren aussieht. Und das Foto ist auf unsere Hochzeit aufgenommen worden. Ich muss sagen, das ist sehr vorteilhaft, also ein Blick in die Zukunft. Und wenn ihr das aushaltet, dann... Seid ihr wirklich von der Halle bestimmt? Tschüssi, Tamau, Mann. Das war auch eine gemeinsame, die wir uns mit uns beobachten können. Das war auch eine gemeinsame, die wir uns mit uns beobachten können. Eure Kuratins! Ja, ihr beiden, jetzt habt ihr das Ende geschafft. Ihr werdet heiraten. Wir wünschen euch unglaublich viel Glück auf euren neuen Wegen, die ihr beschreitet werdet. Und ich hoffe, dass wir uns auch mal zusammenfinden für eine tolle Fahrradtour. Nicht unbedingt in Namibia, kann auch am Rhein sein oder aber auch an der Niers, wo immer auch. Oder an der Mosel. Oder an der Mosel. Wir würden uns gerne freuen, mal ein schönes Wochenende mit euch zu verbringen. Viel Glück auf euren ganzen Wegen. Ich wünsche euch alles Gute. Wir trinken auf euer Wohl. Prost! Super, auf euch zwei! Schönen Hochzeitstag wünschen wir euch. Alles, alles Gute für die Zukunft. Michael, du darfst auch was sagen. Ja, das hat sie schön gesagt. Das hat sie schön gesagt. Ja, das hat sie schön gesagt. Ja, das hat sie wunderbar. Das ist ganz flüssig, kam alles. Alles, alles Gute. Wir sehen uns. Bis dann. Ciao. Alles Gute. Tschüss. Ja, Servus und ein herzliches Willkommen aus Dachau. Wir befinden uns aktuell auf der Volksfest. Nebenan sofort zu finden das berühmte KZ. Ja, heute, ich habe es geschafft, zum ersten Mal einen Ginktonic zu mir zu nehmen. Das Getränk schmeckt mir überhaupt nicht. Finde ich kreislich, abartig und schmeckt mir... Ja, aber meine wundervolle Mutter und den Herrn Stefan, wir mögen das natürlich vorzüglich. Deswegen springe ich heute über meinen Schatten. Ja, bis aktuell zur Späterstunde, wie ihr seht. Ich kann nur sagen, aktuell herzlichen Glückwunsch, alles Gute und ich wünsche euch alles Gute für die Zukunft. Ich habe euch wunderbar lieb. Ich liebe euch beide. Ihr schafft das und wenn Probleme sind, alles wäre die Meister, dann zwar ihr. Ich habe euch lieb. Glückwunsch für diesen neuen Lebensabschnitt und viele abenteuerliche Jahre. Ich wünsche euch ganz herzlich zu eurer Hochzeit. Alles Liebe und alles Gute. Herzlichen Glückwunsch, Bibi und Tina. So schön, so schön, oh ist das schön, oh ist das schön. So was haben wir lange nicht gesehen, so schön, so schön, oh. Niko und ich wünschen euch auf eurem gemeinsamen Lebensweg alles Gute und herzlichen Glückwunsch. Wir wünschen euch alles Gute für euren gemeinsamen Lebensweg. Elke und Mathis. Ich wünschen euch noch ganz viel Sonne auf euren Lebensweg, Tina und Papa. Wir wünschen euch alles Gute zu eurer Hochzeit von Christian. Wir wünschen euch zu eurer Hochzeit alles Gute. Und wir wünschen euch eine tolle Zukunft. In diesem Sinne, da wollen wir mal endlich hier hoch die Tassen in alter Manier. Alles Gute. Wir wünschen euch, auf euch. Auf euch. Tschüss. Wir sehen uns. So. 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 So.